Sieh, das Auto ist kaputt. Es hat Wasser im Vergaser. Ja, Wasser im Vergaser? Das ist doch lächerlich. Sieh, ich sag dir, das Auto hat Wasser im Vergaser. Ja, du weißt doch gar nicht mal, was ein Vergaser ist. Ich werde das mal prüfen. Wo ist das Auto? Sieh, im Pool.